Ich bin gegen Rassismus. Bei uns in der Schwimmabteilung sind alle Menschen gleich. Ich bin gegen Rassismus. Bei uns geht es nicht darum, wie man aussieht oder was man kann, sondern darum, Spaß zu haben. Zusammen schwimmen wir gegen Rassismus. Zusammen gegen Rassismus. Nein, zu Rassismus. Ich bin gegen Rassismus, weil wir alle Menschen sind. Und es ist egal, wo unser Geburtsort oder unser Heimatland liegt. Beim Schwimmen trainieren und kämpfen wir für und miteinander als Team. Und da hat Rassismus keinen Platz. Pink gegen Rassismus, weil wir alle Menschen sind. Deshalb bin ich im TVE-Nepfen. Uns ist der Ort egal, wo wir schwimmen. Uns ist es egal, mit wem wir schwimmen. Uns ist egal, wie die Wasserqualität ist. Hauptsache, wir können zusammenschwimmen als Flipper. Bei uns ist die Sprache egal. Denn im Wasser sprechen wir alle die gleiche Sprache.